Bist du glücklich, wenn du Eis läufst? Weißt du, wie schnell du Eis läufst? Nicht alle wissen, dass ich Eis laufe. Oh nein, meine Winterstiefel sind jetzt zu klein. Meine Frau ist elegant, wenn sie Eis läuft. Mein Sohn läuft sehr gut Eis und spielt auch Hockey. Wir bauen jedes Jahr einen Schneemann, wenn es schneit. Wie oft läufst du im Wintereis? Willst du einen Schneemann bauen? Willst du einen Schneemann bauen? Meine Beine tun mir weh, wenn ich Eis laufe. Willst du einen Schneemann bauen? Dann kommt noch auf Hockey. Här rules. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des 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 ZDF, 2020